Back on the road! Es ist endlich soweit. Ich bin wieder unterwegs. Diesmal im Balkan. Ja, welcome to Vanlife. Ich war über 1,5 Jahre nicht mehr auf Reisen gewesen, deshalb ist mein Reisemuskel aktuell etwas untrainiert und ich muss mich erstmal wieder einfinden in meinem neuen Alltag. Guten Morgen aus der Slowakei. Ich kann kaum glauben, dass ich hier bin. Das ist hier ein ziemlich verrückter Platz. Hier ist so ein Gartenbetrieb, Gartenhandel. Es fahren die ganze Zeit Garten-LKWs vorbei. Hier auf dieser Seite, aber hier bin ich an so einem Donauarm und habe das Gefühl, ich habe hier wie so meine eigene kleine Bucht. Das ist so schön. Ich fühle mich gerade zum ersten Mal auf dieser Reise wie ein Mensch. Gerade gestern war irgendwie einfach nur 10 Stunden Autofahren. Da war ich nur im Busfahrermodus, habe meinen Schlafanzug den ganzen Tag angelassen. Slowakei gefällt mir bisher auch echt gut. Würde ich mir gerne auch noch mal genauer anschauen bei Gelegenheit. Ich bin nur jetzt einfach ein bisschen im Wetterstress, weil es frisch ist. Es ist wirklich kalt. Deshalb versuche ich gerade Richtung Küste zu fahren. Ich möchte diese Reise anfangen, genau zu dokumentieren, wo ich war. Das habe ich auf meinen letzten Reisen leider nicht gemacht. Da habe ich das zwar am Handy so ein bisschen abgespeichert, aber jetzt habe ich ein neues Handy und irgendwie ist das jetzt weg. Also das ist auf jeden Fall ziemlich blöd. Deswegen diesmal ganz analog. Ich weiß nicht, so eine neue Reise ist ja irgendwie auch sowieso ein Neubeginn. Mal schauen, wie lange ich das alles durchziehe. Aber das wäre schon ziemlich cool. Deswegen, ich gebe mir Mühe. Ich habe mittlerweile eine ganz gute Routine raus, wie ich mir diese lange Fahrt so angenehm wie möglich machen kann. Es wird nämlich relativ kühl auch hier vorne. Ich muss sagen, dieser Vorhang hier hat sich als super praktisch erwiesen. Der ist ja neu, weil ich dadurch, wenn ich die Klimaanlage anmache, hier wirklich so den kleinen Raum heizen kann. Außerdem habe ich immer eine Wärmflasche, weil gerade die Finger werden sehr kalt. Und Handschuhe. Und 2 Flaschen mit heißem Tee. Und so komme ich dann immer so 2 Stunden ganz gut hin. Und dann mache ich meistens eine kleine Pause. Ich muss hier jetzt erstmal irgendwie wieder rückwärts rausfahren. Ich habe in diesen ersten Tagen gemerkt, dass mir gerade etwas das Selbstbewusstsein fehlt. Sowohl im Umgang mit meinem störrischen Auto, da musste ich auch erstmal wieder reinkommen, aber vor allem in diesem Grundgedanken, dass schon wieder alles irgendwie gut werden wird, mir geholfen wird, falls ich ein Problem haben sollte. Als ich in Deutschland losfahren wollte, habe ich mich noch auf meinem eigenen Grundstück festgefahren und bin total in Panik verfallen. Da habe ich mir schon ein bisschen Sorgen gemacht, wie ich den Balkan durchqueren möchte, wenn ich schon bei Problemen innerhalb meiner eigenen 4 Zäune die Fassung verliere. Aber Selbstbewusstsein kann man sich bekanntlich leider nicht kaufen, das kommt mit den Erfahrungen und ich war zuversichtlich, dass ich mit der Zeit sicherer werde. Angekommen. Ich bin die Einzige auf diesem Campingplatz. Das ist sehr lustig. Ganz vergessen zu sagen, ich bin in Ungarn. Das ist ja ein Land, das ich eigentlich jetzt überfahren wollte, also einfach nur durchfahren wollte. Aber ich bin echt froh, dass ich das jetzt doch nicht gemacht habe, weil es sah schon sehr spannend aus hier auf dem Weg. Und ich bin hier, wie heißt das, wo ich bin? Im Balaton? Das ist anscheinend ziemlich bekannt, gerade bei deutschen Urlaubern. Das wusste ich überhaupt nicht. Hier ist super viel an Deutsche adressiert. Also überall steht so zimmerfrei, apartmentfrei und so. Was macht denn dieses Geräusch? Ich glaube, ich habe das schon in meinem Kopf. Bei meinem Wohnmobil gibt es ein neues Geräusch. Und ich habe so Fata Morganen davon. Ich habe noch nicht gecheckt, was es ist, aber naja, die Reise geht ja noch ein bisschen. Ich kann es noch rausfinden. Ich bin nicht nur die Einzige auf dem Campingplatz, sondern auch die Einzige an diesem Campingplatzstrand. Ich laufe jetzt noch ein bisschen in andere Strandabschnitte, weil ich bin ja nicht nach Ungarn gekommen, um jetzt alleine am Strand zu sitzen. Ah, ja?
Yes. Wow. Gyönyörű. Hát ez kicsi, picike, pici. De nekem is van, de most sok a fotó, nem tudom, hogy hol van. Glamouröser als Haare föhnen wird es heute für mich nicht mehr, denn es ist absolutes Mistwetter. Ich bin echt froh, dass ich den mitgenommen habe. Ich habe mich ein bisschen spießig gefühlt. Das ist die erste Reise, auf der ich einen Föhn dabei habe. Aber es ist am Balkan einfach ein bisschen kälter als bei meiner letzten Überwinterung in Spanien. Ich habe schon einen sehr langen Spaziergang gemacht. Es war schön, aber alles in allem werde ich jetzt einfach zügig weiterfahren, weil es kalt ist und regnet. Der Tag war bisher so ein bisschen organisatorisch auch. Ich habe meinen Reifendruck geprüft und angepasst, so wie ich gerade einkaufen war. Denn ich habe meinen Adapter für meinen Laptop verloren gehabt. Und da konnte ich die ganze Zeit meine SD-Karte nicht anschließen. Das heißt, ich konnte auch keine Bilder überspielen. Deswegen habe ich mir einen neuen Adapter gekauft. Plus an dem Adapter, den ich verloren habe, war auch noch mein Mausrückteil dran. Das heißt, ich habe auch eine neue Maus kaufen müssen. Und das Schlimme ist, ich bin mir zu 99% sicher, dass das alles hier im Wohnmobil ist, aber ich finde es nicht. Aber jetzt, wo ich es gekauft habe, werde ich das andere sicher auch bald wieder finden. Ich muss sagen, auf dem Weg hierher habe ich auch schon so viele tolle Parkplätze gesehen. Also gar nichts Besonderes, sondern einfach nur Plätze mitten in einem Dorf. Ich liebe ja so Dörfer total. Also ich weiß nicht, ich bin gar nicht so der Typ Mensch, der so am liebsten alleine im Nationalpark steht. Also finde ich mal cool, aber am meisten mag ich es eigentlich in so Dörfern, wenn man so ein bisschen mitbekommt, wie die Leute da leben. Und ich werde jetzt auch noch ein bisschen hier durchs Dorf schlendern. Das ist ein Mini-Dorf, aber die haben ein komplett beleuchtetes Basketballfeld, obwohl hier niemand ist. Das ist schon dekadent. So, ich bin hier gerade komplett im Full Protection Modus und ziehe alle meine Schoner an, weil ich bin schon Monate kein Inliner mehr gefahren. Und gerade wenn ich alleine mit dem Wohnmobil unterwegs bin, wäre es für mich echt der Worst Case, mich irgendwie zu verletzen. Meine Nacht war richtig beschissen. Ich wollte eigentlich heute mega früh aufstehen, weil ich viel fahren wollte. Aber ich habe das jetzt doch gelassen, weil ich heute Nacht um 2:30 hatte hier so ein Auto neben mir geparkt und die ganze Zeit den Motor laufen und Licht an. So, der ganze Platz war hell und die Leute sind die ganze Zeit draußen rumgelaufen und haben geraucht. Ich meine, mir ist dann eingefallen, gut, es ist Freitagabend, vielleicht kamen die von irgendeiner Party, keine Ahnung, waren so junge Erwachsene. Aber irgendwie, ja, habe ich mich dann nicht so wohl gefühlt und konnte nicht wieder einschlafen. Wie überspielt man am besten die Augenringe nach einer Nacht mit wenig Schlaf? Natürlich mit Ohrringen. An der Stelle eine Werbung in eigener Sache. In meinem Online-Shop findest du handgemachte Artikel direkt aus unserer Werkstatt. Unsere Holzohrringe sind aus verschiedenen Edelhölzern und es gibt verschiedene Modelle in Gold und Silber. Außerdem haben wir handgemachte Messer in verschiedenen Größen und auch Sonnenfänger, perfekt für den Rückspiegel oder das Fenster und vor allem zu Weihnachten. Das alles findest du unter www.beirosagold.com. Der Link ist auch in der Infobox. Viel Spaß! Ich habe mich dann entschieden, Landstraße zu fahren, um mir die Maut zu sparen und auch ein bisschen mehr vom Land zu sehen. Und am Anfang habe ich es echt bereut. Die Straße hatte so viele enge Kurven und es hat einfach total geregnet.
Aber dann kam auf einmal mit jedem Meter die Sonne mehr raus und nach all dem stundenlangen Fahren der letzten Tage hat sich meine Laune total gelöst. Und ich habe zum ersten Mal diese Reiseleichtigkeit gespürt, die ich so sehr vermisst hatte. Oha, ich kann es kaum glauben, aber ich bin in Šibenik. Ich war vor auf den Tag genau 4 Jahren schon mal hier, damals mit einem Unikurs. Das war eine so intensive Zeit, die mein Leben echt nachhaltig beeinflusst hat. Ich war damals mit meinem alten Golf hergefahren und habe da das Reisen nochmal von einer ganz anderen Seite lieben gelernt. Und das hat schlussendlich den Weg geebnet, mir das Wohnmobil dann auch zu kaufen. Das war so eine Zeit, die in dem Moment so selbstverständlich erschien. Aber rückblickend merkt man dann, dass das Tage waren, die ich mein Leben lang nicht vergessen werde. Ich bin ein bisschen in Sonntagsstimmung, also es ist auch Sonntag und gerade stellt sich bei mir so ein bisschen das Gefühl von Entspannung ein. Am Anfang der Reise war ich doch irgendwie so ein bisschen, ja, gestresst, weil halt mir dieser Weg so unglaublich weit erschien. Und jetzt, wenn ich auf die Karte gucke, habe ich schon relativ viel geschafft. Ich meine, ich bin in Kroatien, das heißt, es ist nicht mehr weit, bis die Temperaturen auch wieder etwas steigen. Außerdem ist es echt entspannt, dass ich diesmal auf meiner Reise ein bisschen mehr organisatorische Freiheit habe. Ich habe meinen Online-Shop diesmal nicht im Auto dabei. Also auf meinen letzten Reisen hatte ich meinen Online-Shop einfach dabei und habe dann halt auch vor Ort gebastelt und das versendet. Das hat mir auch echt Spaß gemacht. Aber ein Problem war, dass überall, wo ich stand, musste eine Post erreichbar sein. Und gerade in der Vorweihnachtszeit, wirklich Montag bis Freitag, bin ich jeden Tag zur Post. Und das ist natürlich ein bisschen einschränkend, da ist dann nichts mit 5 Tage im Nationalpark rumstehen. Deswegen habe ich mich entschieden, diesmal den Shop daheim zu lassen. Wirklich mit einem lachenden und einem weinenden Auge, weil ich vermisse es auch ein bisschen. Ich weiß abends nicht, was ich tun soll, weil ich da immer gebastelt habe. Ja, für dich hat das den Vorteil, dass die Versandzeit natürlich kürzer ist, weil ich nicht aus dem Ausland versende und dass gerade auch relativ viel bei uns online ist, weil wir natürlich jetzt sehr viel vorproduziert haben. Der Nachteil ist aber, dass ich nichts nachproduzieren kann. Das heißt, was weg ist, ist weg. Wenn du was bestellen möchtest zu Weihnachten, dann mach das am besten zeitnah. Das ist generell besser, dann ist es auch sicher da. Und dann hast du halt auch noch die Auswahl. Ich mache jetzt hier noch mein Frühstück fertig und dann werde ich nochmal durch die Stadt spazieren. Ich hatte hin und her überlegt, ob ich überhaupt nach Šibenik möchte, weil ich diese Erinnerungen an die Stadt und die Zeit nicht mit neuen Eindrücken überschreiben wollte. Die Stadt wirkte auf mich bei diesem Besuch ganz anders. Ich habe zwar viel wiedererkannt, aber auch vieles anders wahrgenommen, als in meiner Erinnerung abgespeichert war. Und es ist schon interessant, wie anders man Orte wahrnimmt, je nachdem, in welcher Situation man dorthin kommt. Für mich schließt sich hier total so ein Kreis von Vergangenheit und Gegenwart. Und ich frage mich, was für einen Weg in die Zukunft ich diesmal ebne durch diese Reise, was daraus entsteht. Und ich glaube, ich will es aber eigentlich gar nicht so genau wissen. Das darf schon alles zu seiner Zeit passieren und ich hoffe, ich bin dann bereit. Die Vergangenheit lasse ich nun aber hinter mir und für mich geht es weiter in den Balkan.